Der Größte von uns allen, Mr. Frank Sinatra! Ich will Jack helfen, gewählt zu werden, damit wir nicht wieder einen Schaumschläger kriegen. Dieses Land muss aufgerüttelt werden. Und ich meine nicht durch Elvis. Herrgott, ja, ich verpflichte Orbert Maltz! Steht er nicht als Kommunist auf der schwarzen Liste? Ich bewundere Ihren Mut, aber wenn Sie ihn nicht entlassen, befürchte ich, das ist dann das Ende Ihrer Mitarbeit im Wahlkampf. Ich bin ein Schlagersänger, aber ich bin nicht blöd. Wenn ich richtig verstehe, ist Ihnen klar, dass Jack in West Virginia verlieren. Und Sie wollen, dass ich mit meinen Freunden dafür sorge, dass er gewinnt. Wir ziehen ins Weiße Haus, wir ziehen ins Weiße Haus! Hey! Sag ihm deine Meinung über die Bürgerrechte. Er wird Präsident, er sollte es wissen. Wir werden heiraten, Frank. Sie werden dich kreuzigen. Ja. Ich weiß es. Du bist immer noch Frank Sinatra. Jack ist jetzt Präsident! Und das verdankt er mir und meinen Freunden. I'm gonna live, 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 live until I die. Ich vermisse meine Kumpels. Ich vermisse meine Kumpels. Ich vermisse meine Kumpels. Ich vermisse meine Kumpels. Vielen Dank.